Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Custom 18140. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Custom 18140 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Kühlkörper hindeuten. Diese Geräusche entstehen oft, wenn der Kühlkörper nicht mehr richtig funktioniert oder sich Staub angesammelt hat. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu einer Überhitzung kommen, was ernsthafte Schäden an deinem Gerät verursachen kann. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, eine weiche Bürste zur Reinigung, Wärmeleitpaste und gegebenenfalls einen neuen Kühlkörper. Zuerst musst du dein Gerät sicher öffnen. Achte darauf, alle Schrauben zu entfernen und die Abdeckung vorsichtig abzunehmen, um keine inneren Komponenten zu beschädigen. Wenn du die Abdeckung entfernt hast, suche den Kühlkörper, der sich in der Nähe der CPU befindet. Diesen erkennst du an den Kühlrippen und dem Ventilator. Um den Kühlkörper zu ersetzen, musst du zuerst die Schrauben lösen, die ihn halten. Sei vorsichtig, wenn du die Schrauben entfernst, benutze den richtigen Druck, um das Material nicht zu beschädigen. Wenn der Kühlkörper entfernt ist, reinige die Oberfläche der CPU gründlich mit einem fusselfreien Tuch und etwas Reinigungsalkohol. Trage dann eine dünne Schicht Wärmeleitpaste auf die CPU auf, bevor du den neuen Kühlkörper anbringst. Achte darauf, dass die Wärmeleitpaste gleichmäßig verteilt ist, um eine optimale Wärmeübertragung zu gewährleisten. Jetzt kannst du den neuen Kühlkörper anbringen und wieder festschrauben. Achte darauf, die Schrauben gleichmäßig anzuziehen, um eine Beschädigung des Kühlkörpers zu vermeiden. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, schließe das Gehäuse und überprüfe, ob es richtig sitzt. Schalte das Gerät ein und achte darauf, dass die Geräusche verschwunden sind und der Kühlkörper ordnungsgemäß funktioniert. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, ist es wichtig, regelmäßig Staub aus deinem Gerät zu entfernen und sicherzustellen, dass der Kühlkörper immer gut funktioniert. Eine regelmäßige Wartung kann helfen, die Lebensdauer deines Geräts zu verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.